gehst denn hin? Muss ich dich mitnehmen? Was? Ja! Sprich dich schon wieder net an! Ich denk, was weiß ich. Ah, kein Ding. Dann steig ein. Hä? Ja, fahr mit. Ja. Was ist denn das? Was ist denn das? Das, Sepp, ist die erste bayerische Bierfahrer-Beifahrer-Zapfanlage. Oh. Kann ich mal da eine? Freilich, Sepp, kannst du eine runterlassen. Ja, bin mal durchgegangen, oder? Durchgegangen. Alter. Sepp, kommst du raus oder muss ich dir helfen? Ja, geht schon, geht schon.